Und da sind wir wieder bei unserem schönen, kleinen, ruhigen und entspannenden Projekt Teddy, Floppy Ears oder so. Floppy Ears, Kayaking. Und ja, wir wollten jetzt gerade nochmal mit unserem kleinen, dicken Schweinefarmer reden. Was it you who placed these signs on the edge of the wood? Yes, I chased away an evil snake. It hid in the wood among the trees. It's a lizard, a slow worm, not a snake, and it guarded your strawberries from pests. What on earth have I done? Maybe I can persuade the slow worm to come back. Can the strawberries be saved? I haven't spoken to the slow worm yet. Ich bin ja auch noch nicht weg. Okay, machen wir uns nochmal auf den Weg. So, jetzt sprechen wir nochmal mit dem Slow Worm. Ich nehme mal an, das ist sowas... Ich weiß nicht, sowas wie eine Eidechse oder so? Nee, ne? Go back to the field. Now the farmer knows how helpful you are. No one is a match when I look after the strawberry patch. And do you know where any hazel trees grow? I need to put some nuts in my basket. Right behind the wood. There's a hazel grove. Off I go then to collect some nuts. Das klingt immer so wie eine Heldentat. Off I go! Ja. Und jetzt stellt sich hinterher heraus, es ist wirklich eine Schlange und er hat ihn nur betrogen. Aber das werden wir ja sehen. Da liegt eine Karte. What is that lying on the grass? A fragment of a map. Ach, nur ein Teil einer Karte. Ja dann. Weiter geht's. Das sind aber dicke Nüsse. Ja, ja, that's what she said. Die können wir uns doch bestimmt hier alle nehmen. Will you give me a few nuts? Oder But ich frage ihn. of course. Mr. Catfish says that my beak is ideal for collecting them. Is it really your job to collect nuts? Well, I'm trying, but it isn't going very well. And those mosquitoes... I'll help you, but promise that you'll go back to the river. Collecting nuts is a job for a squirrel, not for a heron. So. Collect all the nuts in the basket, but watch out for the mosquitoes. Okay, ein kleines Minispiel. Wir müssen herumlaufen, die Nüsse sammeln und vor den Moskitos abhauen. Ja? Ach so, die stellt ja gar nicht irgendwo rein. Warum steht... Jetzt wären wir fast in einen reingelaufen. Warum steht der Crane, der... Hä? Ach so, ich muss gar nicht zurücklaufen, um die zu holen. Oh! Aua! Let's try again. Du böser Moskito. Hopp, dann gehen wir mal zur Seite. Ich hasse ja Moskitos auch. Hopp, dop. Das war jetzt knapp. Du dummes Vieh. Da oben ist noch eine. 3. Ah, da ist noch einer. Ah, ich hasse schon das Geräusch von den Viechern. Man möchte gleich zuschlagen. Aber nein, das ist ja... Oh, kinderfreundlich. Deswegen tun wir das nicht. Wir sammeln nur ein paar Nüsse. Da. Sehr schön. Und jetzt nur noch zurückkommen. Sehr schön. Ja, da kann er lachen. Thank you, Teddy Floppy Ear. Thank you.
You can take as many nuts as you want. I'll take a few and put them in my basket. I'll run to the river and the squirrel can come back here. See you later, Heron. Aber ich muss sagen, ich hätte Angst auch vor diesen Moskitos. Ich meine, habt ihr gesehen, wie groß die Dinger sind? Die waren so groß wie er selber. Wenn die einen angreifen, dann ist man gleich tot, oder? Oh dear! My mouse map has fallen apart and one bit is missing. Is it this one? Yippee! Yes, yes! Wait, I'll help put it together. Oh, wir haben wieder ein schönes kleines Help Mouse match the bits of her map. Kartenrätsel. You can move them vertically or horizontally. When Okay. you finish, indicate the arrow. So, dann nehme ich doch mal an, da endet's. Das heißt, das... Ach so, ich kann ihn nur so sehen. Okay. Dann würde ich sagen, das kommt hoch. Das ist nicht richtig. Okay. Dann die beiden. Ach so, können wir die beiden ändern vielleicht? Nein. Weil hier unten wäre dann der Pilz nicht ganz. Ach ja. So wäre es hier vorne richtig. Ach so, dann nein. Hier fehlt doch eindeutig so ein weißes, dieser Stiel. Hat doch keinen Stiel hier. Okay, ich habe da jetzt alles ausprobiert, oder? Kann man die noch drehen? Help Mouse match the bits of her map. Ach so, ich dachte, das wäre die You can move them Drehkarte. vertically or when you finish, indicate the arrow. Indicate the arrow? Nochmal. Das ist so richtig. Das ist wohl falsch. Nehme ich mal so an. Weil das macht doch keinen Sinn, verdammt. Das muss nach unten. Und jetzt stimmt's hier nicht. Es ist alles merkwürdig. Komm, wir drehen die nach links. So. Das sieht doch schön aus. So, wo ist ein Arrow? Wo ist denn Indicate the Arrow? Ach so, da. Es war schon richtig. Ja dann. Thank you. I can go on looking for some cheese. Yippee! Ja, okay. Wenn du auf der Karte siehst, dass da Käse ist, dann isst du nur komisch. Dann hast du alles auf die Karte gekrümelt. Aber okay. Kann ich nicht... Muss ich vielleicht nochmal mit dir reden? I've already been to the Hazel Grove. Da war ich auch schon. Okay, dann gehen wir wieder zurück. Dann haben wir hier wohl alles geschafft und wir müssen nochmal zurück zu dem Farmer, See, the farmer has already taken down the warning signs. richtig, dass wir dann eben wieder zurück zu dem Farmer gehen. Ne, das ging ja schnell. Oh, thank you. And here are some strawberries for you. More will ripen in the sun. Thank you. Sehr schön. Das war doch mal wieder ein guter Tag. Wir haben schon wieder für viel, für viel Harmonie gesorgt. Und jetzt gehen wir nochmal zurück und schauen uns nochmal an, wo wir denn weiterreisen können. Und da ist aber noch unser Gummientchen. Das ist wohl aus der Badewanne geflohen. Oder das ist die größte Badewanne, die ich je gesehen habe. So, und jetzt gehen wir hier rein. Los, los. Ach, schau mal an, da ist sie schon wieder. Und da ist der Esel. Mouse, did you meet Mr. Catfish as you were walking? Yes, near the strawberry plantation by the water. Mr. Catfish graduated from university, so he must be very wise.
Judging by the rearrangements he's made by the river, I find it hard to believe. I'll write a simple mathematical equation on the stones. Let's see if Mr. Catfish can solve it. Yippee! Excellent! All I need is something to write with. So, da hast du also... Da stellst du also den Abschluss eines Katzenfisches in Frage. Aber wir wissen doch, Katzenfische sind total intelligente Tiere. Aha. Na gut. Dann suchen wir uns jetzt was zu schreiben und überprüfen dann, ob Mr. Katzenfisch hier wirklich so vernünftig ist. Kannst du noch mal mit mir reden? Order must be kept. Ja, Regeln müssen eingehalten werden. Ach, jetzt können wir links laufen. Okay. Dann schauen wir doch mal. Hier. The jetty is wet and slippery. Schau mal an, den kennen wir doch. So, jetzt wissen wir ja gleich, ob es ein Mensch oder eine Katze ist. Die wir da gesehen haben, oder? Nehmen wir ihn mit? An old diving helmet. Nein, dürfen wir wohl allerdings nicht. Was ist denn das hier? I'll write an equation on the stone with a piece of chalk. But I'll ask Mr. Bosun if I can take it. Sehr gute Idee. Wir müssen schließlich immer fragen, ob wir uns Kreide nehmen dürfen. Bei allem anderen nicht, aber bei Kreide. Chalk which is lying on the jetty. Help yourself. I have plenty of it. Okay. Aber schön, dass Sie es nochmal sagen, dass man dann nochmal fragen muss. Chalk. Good for drawing. I'll take a small piece. I'll write a mathematical equation on the stone for Mr. Catfish. Nachdem er unser Boot gerammt hat, dieser Rowdy, jetzt muss er für uns Mathe machen. Ich finde, das ist eine gute Idee der Rache. Mr. Catfish muss für uns jetzt Mathe machen. Chalk. Good for drawing. Chalk. Good for drawing. So. Good for drawing, sagst du also. Ich kann nicht mehr auf den Esel klicken. Das ist doch böse. Na? Okay, müssen wir einen Stein dafür finden. Der muss doch eigentlich zu sehen sein dann. Hier zum Beispiel, da wäre es doch gut. Guck mal hier. Chalk. Good for drawing. Ja, gut for drawing. Das hast du sehr gut erkannt. Ich dachte eigentlich, man könnte vielleicht dort das Ganze benutzen. Aber hier vorne können wir wohl weiterlaufen. Und hier die Schnecke ist weg. Ah, schau mal an, der ist doch gut. I'll write a mathematical equation on the stone for Mr. Catfish. I've got some chalk, so let's start. Okay. X gleich Pi minus 3 zum Quadrat. Geteilt durch, in Klammern, 4 plus 7, in Klammern, Klammer zu. Do you know Okay. maths? But of course. Interesting. That will be rather complicated. Why don't you have a think? We will try to solve something interesting too. It is a mathematical rebus. A picture corresponds to each digit. Try to solve the equation. When you Machen wir finish, jetzt auch unseren indicate your Abschluss? mouse. Dann machen wir jetzt auch unseren Abschluss. Okay. Moment. Also wäre das jetzt eine 6? Plus 3? Ja. Das wäre dann hier 9. Achso, das muss ich ja aussuchen. Was ist das denn? 5? Nein. So. Und jetzt?
Achso, ich muss die And anklicken. now? Ja, da wird's aber rot. Da ist sie. 4 plus 2. Okay. Oder die schminkt sich einfach sehr hart. So wie man gerade sieht. Was ist das denn da unten? So, Moment. 4 plus 2. Das sollten wir hinkriegen. Bitte sehr. Excellent. And now? Sehr schön. Dann habe ich ja gleich meinen Universitätsabschluss. Ah, das ist... Ah, ja, okay. Excellent. And now? 3 plus, was ist das? 5. Ja, das kriegen wir hin, ne? Ich frage mich, was passiert, wenn wir was Falsches machen. Machen wir mal. No, no. Okay. Einfach nur no und es geht weiter. Okay. Bravo. Aber ich glaube, ich habe gerade eine Frage dadurch. Egal. Oh, that will be 100. Richtig. Not 100? 12? 1. 1. That's the correct answer. As such, Mr. Catfish, you don't know much. Well, because today I forgot my abacus. The day is so hot and all. And do you know how to spell? Oh, ask me anything. How do you spell fish? Well, it's F, then double E, or maybe not. Or, all right. I lied when I said I graduated from the River University and that I'd read all the books in the lake. I can neither write nor count. But from this day, I will no longer cheat. A wise decision. I apologize for the lies and for eating your strawberries and nuts. Oh, my basket is full now. It's time to catch up with Piglet. Farewell, Teddy. Und das war unser Endgegner. Aber wenigstens hat er Reue gezeigt. Und darum geht es doch in diesem Spiel, in dieser Menschheit, auf dieser Welt. Anderen vergeben. Ja, und mit dieser sehr weisen, mit diesen sehr weisen Sätzen verabschiede ich mich aus einer weiteren Folge Teddy Flop Ears. Bis dann.